Unless you can breathe poison, I'd start searching dead Dann müssen wir workers das for a key. obere Ding wieder einschalten. And look for the key. Finde den Schlüssel. Sind wir da? Ja. Looks Oh. like the gas does nothing to the Zeke. Reloading. No key. Müssen wir ja nicht alle, oder? Haben ihr den Schlüssel? Ich habe jetzt gerade einen Lichter gesucht, das hat ihn glücklich Until we gemacht. get that key. Und ich tue einen weiteren Lichter suchen, macht ihn auch glücklich. No key. Hab keine Ahnung, wo ihr seid, aber. Das Virus. Also ich bin da Warte, beim ich Tutti. Da kann man noch C4 mitnehmen. Got the key. So, You got the key, you got the key, man. Ah, sehr gut, sehr gut. Das war eine schwierige Aufgabe gewesen. Das hat nicht jeder können. Also ich glaube, ich bin der Noob nicht. Fans are clearing the gas. Da geht's um Munition, Jungs. No noise. Und jetzt? Swarm coming in! Wo Here kommen they come. Oh, Ich sehe noch nichts. Wo kommen sie? Da haben wir einen. Nein, nicht schon wieder so einer. Aua. Wieso bin ich jetzt wieder so grün? Ich, Ja, es hat eben solche, wo giftig sind, genau. Und die, Wir wissen noch nicht genau, welche. Die gelben, die mit dem Schutzmaske, die mit dem Schutzanzug. Ja, das haben. Ah, jetzt muss ich mich heilen. Kannst du mich heilen, Judy? Das Medipack. Momentan wird es schwierig, wir sind da im Fall recht gerade. Ah, da kommt jemand endlich mal mit einer harten Waffe, mit einer schweren Meinung. Nein, wir müssen so Heilphase, wir müssen wirklich dazwischen machen. Schau, bevor wir uns einen Schwarm triggert, dass wir dort durchheilen. Ja. Oh my God. I see another fan Oh, das ist ja geil, dem kannst du das Bein wegschiessen. Kippt er um. Spotted a creepy bastard. Wo? I'm reloading. Nein, ist Mund nehmen, hä? Wodurch geht's? Wodurch müssen wir? Aktiviere das Lüftungssystem, steht bei mir immer noch. Ja, aber wo? Irgendwo runter. Aber. Irgendwie runter. Jetzt können wir Da runter. vorne geht's runter. Ja. Ich bin Ich gehe im Skara nach. Irgendwo ist einer am Reden. Let's get this aired out. Oh, come on. Key's not here. Ja, natürlich. Getting real tired of this. Sollen wir den gleichen Scheiß nicht machen? Einfach einen Stopp. Ja. Bodies on the lower level Sehr of the einfallsreicher gas. Level. Ja, aber du bist ja Pro, du kannst das jetzt schnell allein machen. It's handy. Okay, Ich trinke können wir schnell aufs Bier. WC? Können wir sonst noch ein bisschen entspannen? Das Glas Rechts zu dir. Oh, das hätte ich ja noch. Hätten wir nicht noch wollen eine Heilphase einführen? Da, Verbandskasten. Verbandskasten. Wenn wir einen Verband haben, ja. Wer ist jetzt wäre eigentlich der Game Rocker dran? Ich bin doch gar nicht so schlimm. Achtung, sie kommen da wieder. Ja. Thank you. Danke dir. Wo kommen Komm, sie? geh runter. Komm, geh runter. Kommen wir runter. Komm, sie kommen. Sie Verrecken wir kommen. nicht, wenn wir runtergehen? Ja, das sieht schon ein bisschen fürchtig aus. Autsch! Nein, ist für eine gute Sache gewesen. Oh, grüne, gelbe. Grün, gelb. Ja. Hast du es? Nein. Und ich glaube, da unten ist aber nicht sehr gesund. Ja, gehen wir drauf. Ich warte mal Ja, da oben, ja. Der unterste Stock ist nicht gesund. Aber Ah, wir müssen der noch Ding ist weiter nice, durch, ja. ja. Wir müssen dort hinten etwas durchsuchen. Wahrscheinlich ist es einfach immer der Letzte, den du durchsuchst, egal. Ich nehme es an. Oh, da hinten wollen wir aber, ist es gesehen. Ja. Kommst du nicht hier? Oder vielleicht Keep kommst looking. Da kommst du rein, ich weiß wie easy. Da unten gibt es Munition und so Sachen. Ein Medipack. Ich würde es sonst nehmen. Oh, den Schlüssel habe ich. Super. Den Schlüssel hast du? Ja. Dann können wir wieder Ruhe. Okay, ja. Ist empfehlenswert. Also ich habe wieder das Medipack fast und da das Karren. Ja, ich hätte gern eins. Wo bist du da? Bleib mal stehen. Das Kara sieht nicht sehr gesund aus. I got you. Gonna be good as new. Appreciate Okay. So, Deli. Ich drücke den Knopf. Oh, Hey, ich habe dir gerade den Arsch gerettet, du fetter Sack da. Wer? Ich? Nein, schau mal, wer Ich ist da selber fett? nicht. Interagieren wir, oder? Ja. Ja, mach. Aha, I think Kann I doch just vorher lost schon. 10 years of my life breathing that Gut. shit in. Tönt etwas. Finde den Weg zur anderen Seite immer noch. Ah, jetzt ist das Like to Gas get weg. out of here. Jetzt können wir Let's runter. go. Jetzt müssen wir runter, oder? Right way. Heading to the Great Jetzt ist das Tunnel. Gas nämlich weg. Würde Sinn machen, ja. Wir müssen das aufbauen. Aber es ist. Aber hat es unten noch Kisten zum Looten? Irgendjemand Also da sind hat's doch noch noch C4. Ah, da sind doch noch Waffen gewesen. Ja, Jetzt kann man es ja unbeschadet gehen. genau. Ja, das ist so gedacht, ja. Also wollte ich das auch Vorratstasche? Here they come. Also nimm nur mit, ich Oh, hab zwei Achtung, C4. irgendein Schwarm kommt, habe ich gehört. Irgendwoher. Von hinten, von hinten. Ich habe Ah, wir irgendeine müssen Waffe. Okay, da zum Aufbauen. Sollen wir da zum Aufbauen? Dann müssen sie da reinkommen. That never gets easier. Du hast die Sache erledigt. Ja, jetzt hast du einfach noch ein paar Punkte wollen holen. Hä? Dass noch ein Score am Schluss stimmt. Jetzt sind sie gerade weggespawnt, die Säck. Hat er die Türen aufgemacht, hä? I guess now we go up. Also, der Headshot-Bereich sind schon sehr grosszügig. Ja. Ja, Also also gut, eben, gell, wir spielen auf einfach. Du könntest das Ganze auf Hardcore spielen. Ah, nein, wollen wir nicht. Wir wollen einfach. Wir wollen einfach. Momentan wollen wir es noch einfach, würde ich jetzt auch sagen. Du, da fallen es einfach runter. Da regnet es Zombies. Screamer! Take him out! Wo ist denn der Screamer? Ah, dort oben. Damn it! They're falling! Autsch! Ich habe keine Superwaffe mehr. Also der gefährlichste Teil dem Spiel ist das Nachladen. Ganz klar. Und dann keine Muni mehr hast. Ja, das stimmt. Und wenn du tot bist. Ja, das ist. Gut, dann ist eigentlich nicht mehr gefährlich. Stimmt. Achtung, Kopf! Au. Nein, ich hab ihn doch gesagt! Er ist down, er ist down, er ist down, er ist down. Achtung, es kommen viele, hä? Ich habe keine Muni mehr. Jemand noch, ich auch nicht. Primärwaffen. Ja, ich habe eine Motorsage. Alles easy. Hat jemand noch das C4? C4 dafür schmeißen sonst? Oh, aber jetzt bin ich langsam. Ja, ich hab nicht mehr. Oh, ist es dann noch von hinten gekommen, oder was? They're falling! Bin ich auch mit Primär und Du, da kommen wirklich ein paar, hä? Wir hätten den Screamer dort oben so weggemacht. Er sollte wahrscheinlich nicht auf, solange der. Ah, ist er weg? Nein, ich sehe noch einen. Es hat zwei dort, ja. Scheiße, jetzt ist meine Motorsage am Arsch. Wir sollten im Fall raufgehen dort, weil sonst hört es nicht auf. Take him out! Ja, aber der Lebensbalken geht runter, wenn ich drauf geschissen. Fresh ammo coming up. Ja, dann müssen wir Ruhe. Achtung, Jürg. Also komm, einer durch. Einer muss durch, ja. Oh, da ist eine Polizistin, nicht der. Ich kann den nicht töten. I see the screamer! Ist er down? Ja, ist er down. Ich klicke, Down! ich klicke, ich klicke, ich klicke, ich klicke. Nein, ich höre immer noch Schreien im Fall. Also den einen haben wir jetzt down gemacht. Ich finde, das hört ein bisschen auf. Ja, es ist ein bisschen weniger geworden. Naja. Ja, naja. Das sind da Muni, ich habe wirklich nichts mehr. Und im Gang. We've got an infector! Ah, verdammt! Jetzt muss ich mich wieder desinfizieren. Wie du desinfizieren. Mit E. Lange E drücken. Gut, Honig. Nein, wirklich lange E drücken. Hat niemand das C4 für da hinten noch zu schmeissen? So, Ist irgendwie noch ich habe schnell noch null Leben. Ich habe noch drei Schüsse. Ja, ich habe auch nicht viel. Also Oh, ich da gehe mal kommt der runter schauen, Kopf, ob das Zeug offen ist. Friendly down over here. Nein, jetzt hat er mich den Sack! Scheiße! Irgendjemand hat mich da aus dem Zeug so anliefern, ich verreck! Ich Ja, aber verreck! wir machen jetzt zusammen. Wir sind zusammen tot. Der stirbt sich ein bisschen leichter. Wo sind wir Ich kann rausgekommen? nichts machen. Ich kann nichts machen. Help. I'm on the ground. Also sind wir jetzt eigentlich das dritte zu Boden? Drei wimmernde Elend. I'm down. Not gonna make it. Shooty, Kara, Overlord. rette uns! Kara, rett uns! Kara! Please. Help. Aber wir liegen aber alle am gleichen Ort, hä? Ja. Wirklich? Ey, aber wer steht denn da jetzt auf? Wie bist du jetzt aufgestanden? Ja, ich bin wahrscheinlich einfach das erste da gewesen. Warum läuft der? Ah nein. Ich komm ins C4 zünden. Ah, nein, wir sind nicht Zombies geworden. Ich bin jetzt ein Zombie. Ah ja. Ihr seid also. Niederlage, alle sind tot. Noob. Oh. Das ist jetzt aber gar nicht Also so das Problem easy, war, wir müssen rauflaufen und den Screamer wegmachen. Ja. Immer rauf, immer rauf, immer rauf. Oh, schau jetzt mal, das Mal bin ich aber ganz schlecht in der Statistik. Nur der Schlitzer, der bin ich. Mit Abstand. Und sonst bin ich überall der Noob. Aber Zeug haben wir gleich bekommen. Also ich hoffe schon, ja. Mal, die Liste ist schon der, der zuoberst ist am geilsten. Hä? Mal. Jetzt schon, gell? Also bei mir bin überall ich zuoberst gewesen. Wieso bist du zuoberst gewesen? Nö, ich. Ah, schau jetzt, jetzt habe ich Punkte bekommen für den Schlitzer. Ah nein, ich bin ja der Schlitzer. Okay, gut. Jetzt kann ich doch da sicher etwas machen. Weg da! Nein, ich kann es nicht kaufen. Wieso kann ich es nicht kaufen? Ich bin bereit. Hey, ich habe irgendeinen Buff, der nennt sich Steam Gun. Das kann ich auf euch anwenden, aber ist euch irgendetwas aufgefallen, was der nützt? Und ich kann auch nicht immer irgendwie anwenden, weil ihr immer rumsäckeln sind. Also, ich kann nur vom 7 Days to Die sagen, wenn man hart gespielt hat, ist man ab in die Ecke reingehockt, zwei Knie und zwei gestanden. Zwei Knie und zwei sind gestanden. Und zwei sind gestanden. Also, dass die haben oben durchschiessen, weil du nicht hast können durch die Leute durchschiessen. Oder sogar aufeinander rauf. Okay. Einfach irgendwo in eine Ecke rein und nachher einfach alles abgemeint, was gekommen ist. Weißt du, dass sie nicht von zwei Seiten können kommen. Ja, ich weiss, was du Aber wir meinst. spielen hier auf einfach, es sollte eigentlich nicht nötig sein. Ja, und vor allem müssen wir ja den Screamer erreichen. Also weißt du, irgendjemand muss vorgehen und den fertig machen. Gut, also, okay, jetzt aber die Dinge schaffen wir. Dort hier einfach nicht bleiben stehen, einfach aufsäckeln und Zeug unterwegs töten, säckeln, säckeln, säckeln. Ja, das schaffen wir. Fleuen und bewegen. Ah, bereit sollte ich noch drücken. Hä? Also ich habe schnell gegoogelt. Meine Steam-Pistole, die gibt euch einen temporären Schutzschild. Ah! Oh, cool. Sollte man vielleicht auch Aber siehst, das koordiniert ist. machen. Eben, ja, genau. Und das heisst, du darfst nicht einfach wie wild rumsäckeln, sonst hast du keine Chance, irgendetwas zu machen. Genau. Also wenn wir uns vorbereiten, dann müssen wir uns sauber vorbereiten mit Heilung und dem Schutzschild. Und dann nützt das vielleicht etwas. Gut. Und das haben wir in Minuten wieder vergessen. Ja, hauptsächlich ihr wisst es. Ich will mit der Kettensäge einfach vorsäckeln und alles runtermähen. Siehst du? Nicht einmal eine Minute ist es gegangen. Ah, ihr wartet auf mich. Hä? Komm, drück mal bereit, dann können wir endlich die zweite Runde machen. Jetzt bin ich geil geworden, komm. Also, Klasse nochmal anschauen. Alle Spieler sind bereit. Start das Spiel. Was ich gemacht, Mann? Ah, du startest. Passiert etwas? Bis jetzt nicht. Der Bomber hat immer etwas Nützliches dabei. Schieß ihm in die Beine und erledige ihn mit einem Nahkampfangriff, um eine Explosion zu verhindern. Ich weiß nicht mal, wie der Bomber aussieht. Ah, mal, der sieht aus, der hat immer wie so einen Westen an. Also wie einen Bombengürtel um sich herum halt. Ja, ich zeig dir dann einen, wenn wir einen gesehen haben. Also wie ist jetzt die Strategie? Es hat Munitionskisten rum. Die Strategie ist einfach drauf losballern. Einfach nicht sterben. Genau. Überleben heisst die Strategie. Also das müssen wir jetzt... Das haben wir schon gesehen. Das haben wir schon gesehen, ja. Ja, überspringen wir mal. Ich wollte aber noch mal schauen. Also. Ja, dann schau doch. Ich gehe einfach wieder im Skara nach. Ja, Ja, das hat also überhaupt nicht in Seeland geführt das letzte Mal. What's going on? Warte, wir müssen doch zuerst mit dem da reden. Finde den Also, red Zug. mit dem. Out drunk or deceased. We'll Ja. check it out. Stay on the radio. Wieso habe ich jetzt eigentlich keine Kettensage mehr? Hure siech. We ain't alone. Das musst du verdienen. They heard us! Move! Move! Reloading. Aber wir machen gleich ein bisschen zuerst mal mit Schalldämpfer machen, weil jetzt hat er gesagt, sie haben das gehört. Stevie, there's a closed gate. Ja, aber was gibt's? Ich habe doch keinen Schalldämpfer. Ich habe doch auch keinen Schalldämpfer. Nur auf der Waffe 1. There's multiple switches to open. Aha. Ah ja. Some of them are on timers. Aber mit Waffe 1 ist nicht geil, ich wollte schon Waffe 2. Check around for the switch. Und mein MP hat auch einen Schalldämpfer habe ich von meiner Klasse bekommen. Stay together. Creeper's close. I'm reloading. Hey, wo kommst denn du her? Ah, ja, der ist jetzt eben, das ist so ein grüner, der gibt so komisches Gift. Das ist jetzt fies. Wieso ist der jetzt? Das bin ich nicht vorbereitet. Woher ist der gekommen? Ich habe doch immer wieder hinten geschaut, hinten hat nichts rein können. Ja, gut, vielleicht ist So, er mach auch mal die Türen auf. Hat sich reingelegt. We've got limited time. Let's move. Where are Ja, you komm, mach die hiding? Türen auf. Er geht von hinten, von hinten, von hinten. Ah, das ist so Das ist ein Bomber gewesen, ja. Also, die Türen auf, kommt, da oben kämpfen, steigen. Another gate. Dann hast du Start einen looking for a Screamer. switch. Ja, genau, ab zum Stream. Scratch one screamer. Hat sich ausgescreamt. Ich schaue hinten. Achtung, viel auf den Stegen. Ah. Ich habe gesagt, ich schaue hinten, wir keine Angst da. Oh nein, da kommt der Cop! Ah nein, doch nicht. Sage, der hat sich heute sage. Ich gehe Ja, ich komme. Kette, sag ich. Ja, komm. Gang sie holen. Wo ist sie, wo ist sie, wo ist sie? Hinten da in dem Raum innen links. Hey, I'm reloading. Also, ich gehe aber interagieren. Hä?